Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Mir münd in großer Jabu Jabu und zuerst mal mit dem König reden. Und vielleicht gibt es der Schlüssel für die Bibliothek oder er macht das Maul vom Fisch auf. Ich weiß es nicht mehr genau. Ist schon länger her, dass ich da gespielt habe. Großer Heiler! Was ist dein Begehr? Du möchtest den Bauch Jabu Jabus betreten? Es erfordert meine Zustimmung, um Jabu Jabu zu betreten. Ich kann nicht jedem gestatten, unseren Behüter aufzusuchen. Übrigens hat das dreckige Meerwasser Jabu Jabu fast umgebracht. Wenn du festen Willens bist, dann erlöse uns irgendwie von der Verseuchung und rette Jabu Jabu. Nimmst du diese Aufgabe an? Ja, muss ja fast, oder? Sehr gut, dann nimm dies. Der Büchereischlüssel! Okay. Es ist der Schlüssel zur Bücherei. Wow. Der Brilleninsel. Im Osten. Diese Bücherei stammt aus der Antike. Es ist daher ungewiss, ob der Schlüssel noch funktioniert. Doch vielleicht findest du die Ursache der Verunreinigung. Ich glaube daran, dass du Jabu Jabu rettest. Ich würde gerne mal zuerst meine Herzen retten, aber naja, das ist wieder eine andere Sache. Ja, wir gehen nochmal da so. Ich hasse die Passage. Da. Aua! Nein, nein, nein. Nein, nein, nein! The fuck! Ich hasse es doch, habe ich gesagt. Sichern und fortsetzen. Okay, immerhin so. Oh, oh, das ist gut, das ist gut, das ist gut. Und jetzt kann ich auftauchen. Nein, kann ich nicht. Okay, kann ich da auftauchen? Nein, ah. Hauptsache es tätscht mich einfach zweimal an, ne? Gut. Ich kann doch auftauchen. Lass mich doch auftauchen. Danke. So. Und jetzt tun wir uns mal wieder in die Gegenwart und so. Gehen verdecken. Ah. So. Jetzt gehen wir da so und da rein. Gut. Und mal schauen. Gelehrter. Hallo. Dies ist die Bücherei der Brillenhütte. Es heißt, weiter hinten würde Feenstaub aufbewahrt. Doch davon muss ich mich erst noch überzeugen. Okay. Jene, die eine seltsame Kreatur auf der Insel im Westen sahen, erzählten, sie sei stets dort. Sie greife nie an und starre ins Leere, als bitte sie um Hilfe. Manche meinten gar, sie könne sprechen. Welch ein Unsinn. Du bist einfach blöd, sagen wir so. Die Feenkönigin lebt gewöhnlich auf der Insel westlich von hier. Doch sie ist vor kurzem verschwunden. Die Feenkönigin könnte gewiss etwas für die See bewirken. Ja, ihr müsst ihr noch Feenstaub geben. Es sind doch behindert. Feenstaub wird im hinteren Teil gehortet. Ohne ein weiteres Siegelbuch wird der Staub jedoch unerreicht bleiben. Apropos, was ist Feenstaub? Du bist der Gelehrte. Es ist ein Podium, das einem Buch Platz bietet. Kann ich wahrscheinlich nicht, hä? Nein. Wie komme ich denn? Wie komme ich denn? Wie komme ich? Ah, ich könnte es in die Zukunft holen. Vielleicht. Mal schauen. Gehen wir in die Zukunft. Oh, mir wartet. Und wartet. Oh, wir sind in der Zukunft angekommen. Und es hätten Zora. Hallo Zora. Ich untersuche die Ursprünge der Verunreinigung der See. Es scheint, als wäre sie vor Jahrhunderten binnen kurzer Zeit verseucht worden. Doch das ist alles, was ich herausfinde. Yep. Hoi du da. Willkommen. Dies ist die Bücherei der Brilleninsel. Vor langer Zeit wurde an eben diesem Ort der Feenstaub aufbewahrt. Doch irgendwer hat es irgendwann in der Vergangenheit entwendet. Und nun ist nichts verblieben. Ja, das wird wohl ich sein. Ah, früher lag hinten etwas, um Dinge zu lagern. Doch nun liegt dort nur dieses gammelige alte Buch. Was wir jetzt grad mitnehmen. Hihi, ich kann schon lesen. Die Königin der Feenwelt und Beschützerin der See. Das ist mein Lieblingsbuch. Ja, schön, wenn du auf der Insel bist, hast du noch nichts Besseres zu, oder? Kennst du den Feenstaub? In Märchen heißt es, damit könnte man eine verhexte Königin wieder zurückverwandeln. Man sagt, dass Feenstaub lange Zeit zurückgehalten wurde. Keine Ahnung, ob das wahr ist, aber ich finde es romantisch. Ich finde es eher unnötig. Okay. Ihr habt scheinbar ein bisschen umgebaut. Hoi. Das ist das Siegelbuch. Einst war es Teil eines Satzes. Nun jedoch ist es als einziges verblieben. Der Gebrauch ist ein ewiges Rätsel. Du behauptest, das Rätsel des Buches lösen zu können? Hoho! Das sollte interessant werden. Ich übergebe dir das Siegelbuch. Du erhältst das Siegelbuch. Ja, ich will auch jedem, der daherkommt und sagt, oh ja, ich kann das Rätsel lösen. Gib mir mal das jahrhundertealte Buch. Haha, haha, ich bin nämlich ein kleiner Bub. Haha, und der Retter von der Welt. Haha, und ja. Ja, das würde ich auch machen, wirklich, ja. Okay, jetzt können wir immerhin da hindern. Vielleicht zeigen uns ja die noch was, weil sie sehen, dass wir das Buch haben. Feenstaub, bla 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 bla. Ja, keine Ahnung. Gut, es ist ein Podium, das einem Buch Platz bietet. Legst du das Siegelbuch an diesen Platz? Ja. Okay, wir müssen viermal nach rechts, zweimal rauf und zweimal nach rechts. Also 1, 2, 3, 4. Was zum... 4 nach rechts. Ah, von da aus. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Gut. Ja, weil ich mir das auch merken kann. 2, 1, 2, 1, 1. Okay. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1. Okay. 2, 1, 3. 1, 2, 1, 1, 2, 3. 1, 3, 1, 3. 1, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Oh Gott, hör doch mal auf. 1, 1, 2, 2, 3. Okay, das ist noch relativ einfach. 1, 1. Was? Nein! Okay, lassen wir das mal vorspulen. So. Oh, wir sind wieder da. Sollte ich gar, ja, okay. Ich tue es wahrscheinlich vorspulen, weil es ist nicht wirklich interessant. Also, ah, nach rechts. Okay, ja. 1, 1, 1, 2, 1, 2 nach rechts. Ja. 1, 2, 3. Gut. Und jetzt noch das letzte. Wisst ihr was? Ne, da kann ich, ja, bläh. Mal schauen, kann ich mir da merken? 1 nach rechts, 1 runter, 2 nach rechts, 1 rauf, 1 nach rechts, 1 rauf, 2 nach rechts. Zum Glück hat's keinen Dreier drin. Okay. 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. Okay. 1, 1. Kann ich da nochmal lesen? Yes. Okay. Jetzt müssen wir von da aus. 2 nach rechts, 1 rauf, 1 nach rechts, 1 rauf, 2 nach rechts. 1, 2, 1, 1. Oder 2. Ich weiß es nicht mehr. Ich will wieder zurück. Zum Glück geht da. Oh Gott. Okay, also nochmal. Wir müssen 2 nach rechts, 1 rauf, 1 nach rechts, 1 rauf, 2 rauf. Okay. 1, 2, 1, 1, 1 und 2 über. Oh, hey! Beachtlich! Oh. Beachtlich, dass du es so weit geschafft hast. In Anerkennung deines Mutes biete ich dir dieses an. Das ist Feenstaub. Er vertreibt Flüche. Fahre fort ohne Furcht. Besinne dich auf deinen Mut. Danke. Gut, dass wir das auch noch geschafft haben. Ich würde sagen, wir gehen jetzt einfach mal wieder über zu der Feenkönigin, wo uns dann erlöst und bla bla bla. Zum Glück haben wir nicht so weit müssen laufen. Hoi, Feenkönigin. Du bringst mir Feenstaub? Nun kann ich wieder normal werden. Streue mich mit dem Puder. Puder, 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 Puder. Oh, sie ist so wunderschön. Sie sieht doch gar nicht aus wie alle anderen Feen. Danke, junger Abenteurer. Nun kann ich die See vom Bösen säubern, indem ich um dich tänzle. Ja, machen wir. Oh, wunderschön. Nochmal unauffällig husten. Und wir warten weiter. Wir warten immer noch. Zum Glück freut er sich. Yay, alles super. Und Wuhu. Und gesehen noch dort, wo vorhin die Flecken waren, hat es jetzt so, ja, Details passen nicht ganz zusammen. Im Meer geht's noch, aber unter Wasser sieht man es gerade, wo die Flecken waren. Yay, wir können uns wieder bewegen und einmal können wir uns sogar bewegen, wohin wir wollen. Also wir können jetzt da hin und da hin und wir müssen auch keine Angst mehr haben, dass wir irgendwie ja, Schaden nehmen. Bevor wir aber zum König gehen, weil wir gehen eh erst nächstes Mal in Dungeon, tun wir mal noch schauen, ob wir da irgendwie weiter runterkommen. Können wir mal sogar. Awesome. Und eins weiter rüber. Awesome. Ja. Gibt es da irgendwas zu erkunden? Ich denke mal, das ist ja nicht umsonst da. He? Machen wir mal. Ja. Okay. Da kommen wir mal ab. Kommen wir da irgendwo an. Vielleicht. Wir kommen zum Schatz. Awesome. Hey Schatz. Oh Gott. Es hat sich so gelohnt. Wow. Können wir uns von da aus wieder weg teleportieren? Hoffentlich mal. Ja, irgendwie schon, aber irgendwie auch nicht. Hä? Ah doch, da so. Yay. Und wir gehen weiter. Oh, meine Nase beißt. Haben wir ein Heuschiff? Haben wir noch irgendwas, was wir noch nicht erkundet haben? Da haben wir noch was, was wir noch nicht erkundet haben. Ah, da kommen wir durch. Die See jenseits von hier hat bisher jeden verschluckt, der sich hineinwagt. Das Meer des Sturms. Ich kann einem Kind wie dir keinen Zutritt gewähren. Bist doch ruhig. Muss ich zuerst meine Zora-Schuppe holen, oder was? Ich komme wieder. Ich komme wieder. Wir gehen noch kurz dort rauf. Dann haben wir nämlich die Karte ganz erkundet und wir da ohne reingehen. Danke. Wusch. Da ist. Ja, da ist auch nichts. Aber wir können ja mal in die Zukunft gehen, wenn wir es können. Wir haben nämlich noch ein paar Minuten, bis die Folge fertig ist und ja, es lohnt sich so oder so nicht mehr, den neuen Dungeon anzufangen von dem her. Was haben wir denn da? Wir können jetzt dort nochmal kurz runter. Wir können auch kurz tauchen. Wir können einfach noch da schwimmen und da runter. Und dann jetzt wahrscheinlich da noch durchgehen. Und das Haus, wo wir letztes Mal schon waren, gut. Also oder vorletztes Mal sogar. Ja, ich glaube vorletztes Mal. Weil wir da? Da haben wir nicht zu viel. Haben wir da wieder? Nein, haben wir nicht. Und da jetzt wieder so komische Riesen, Korallen, Viecher, Dingens. Da kommen wir auch nicht wirklich irgendwo hin. Okay, gehen wir wieder zurück. Wo haben wir noch nicht? Da ganz links. Gehen wir noch ganz links an. Wir haben noch eine Minute. Eine Minute. So, und jetzt noch einmal da rauf und dann haben wir es auch schon. Ich meine, wir wollen das Spiel ja in seiner Gänze geniessen. Muss ich da auftauchen? Ich glaub schon. Tauchen wir mal auf. Komm ich dort überhaupt an? Willst du mich verarschen? Komm ich dort nicht an? Was zum... Irgendwie nicht, hä? Verarsch mich. Dann gang ich halt nochmal da in die Vergangenheit und dann wieder in Zukunft. Ah. Weißt du, wo ist der? Weiß aber, zwei rechts, links. Ah. Immer die Probleme, die man hat. Immer die Probleme. So. Da, wir gehen runter. Wusch, wusch, wusch. Wusch, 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 wusch. Eins runter. Zwei nach links. Da sind wir, glaub ich, vorne so oder so nicht angekommen, oder? Da ist schon nicht viel. Von da aus kann man vielleicht tendenziell Fragezeichen? Vielleicht hätte man können unter die Tür tauchen. Oh, bitte Mete. Sag mir, dass man nicht hätte können unter die Tür tauchen. Da können wir mal nicht schon. Da auch nicht, okay. Jetzt denn da irgendwas? Irgendwas Wichtiges? Nein, jetzt nicht. Ah, ist super. Aber immerhin weiß ich, dass man nicht können unten durchtauchen. Naja, ich würde sagen, wir sehen uns nächstes Mal, wenn wir zum König gehen und dann in Buch vom Jabu Jabu. Oder wie auch immer man das will aussprechen. Jabu Jabu? Jabu Jabu. Und ja, man sieht sich das nächste Mal. Tschüss.